Hallo Freunde, schön euch wieder mal zu sehen. Mich hat da mein Kreuz wieder mal eine Woche aus der Bahn geworfen. Ich musste somit eine Woche wieder zu Hause verbringen. Ja, es hat sich zum Glück wieder eingependelt. Es ist Freitagnachmittag, 16 Uhr, und da werden wir noch ein bisschen was unternehmen. Es ist relativ schön, wir haben ca. 16 Grad und werde mal ein bisschen in den Wald laufen. Käffchen ist natürlich geplant, schon lange keinen im Freien getrunken. Ja, schauen wir mal, was sonst noch passiert. Ich zähle auf euch, ihr seid dabei. Tja, jetzt ist es bei mir mit dem Birkensaft auch vorbei, staubtrocken. Nicht mal mehr was. Tja, das war es für heuer. Ja, von hier sieht man auch auf einen Steinbruch, dort waren wir noch nicht. Und da wieder die Motocrossbahn. Leider auch ein bisschen trüb. Wieder so richtig grün. Herrliches Grün. Ja, wir sind wieder beim Steinbruch. Alles grün. Als wir im Herbst herum waren und bis zur Wand gesehen. Alles grün. Super.
Jetzt kann man zumindest schön erkennen, welche Bäume tot sind. Tja, und das tolle Plätzchen solltet ihr ja schon kennen. Hier ist ein Baumtisch immer montiert. Oder war ja. Ich bin heute am Überlegen,
gepflegtes Käfchen, Freunde. Bei Lagerfeuer, was gibt Schöneres? Prost, Freunde. So. Käfchen ist ja fertig, lassen wir das Feuer natürlich wieder ausgehen. Herrlich. Tja, ich werde euch dann noch was zeigen, nämlich mit was ich das Feuer entfacht habe. Das werde ich euch noch zeigen. Da gehen wir vielleicht auf einen schönen ruhigen Platz noch hin, dann erkläre ich euch das nochmal. Und dann habe ich auch noch den neuesten Hovo, den Ultra Leicht von Bushcraft Essentials, den ich allerdings, sage ich gleich, nur als Windfang für den Dranger verwende und nicht als Hovo. Für das ist er auch sicher nicht geeignet, für das ist er zu klein. Aber statt meinem Vargo wird mich der begleiten, der ja doch nur 30 Gramm hat, das kleine Ding, und der Vargo ja doch 180 Gramm hat und somit natürlich etwas Schweres. Geht der neue mit natürlich. Den zeige ich euch halt auch noch, wie man aufbaut. Aber das ein bisschen später. Jetzt muss ich einmal genießen. So, Freunde, jetzt zeige ich euch einmal meinen Zunder. Dabei handelt es sich um gepresste Holzstückchen. Das sind auch Grillanzünder. Kann man wunderbar zerwuseln. So, und die Kerle brennen. Super. Also ich verwende die am allerliebsten wie gesagt, das sind Grillanzünder. In Österreich gibt es die beim Obi. Die wird es sicher auch in Deutschland wohl geben. Sind zum Zerbrechen. Und wie ihr seht, das Zeug brennt. So, optimal. Das ist das Ding. Da haben sie das schon so viel vorgestellt. Aber ich sage es auch nochmal. Original. Sind diese Teile. Ich habe mir das gekauft. Ich denke, das ist nicht ganz so. Aber ich werde es mal probieren. Ja, ist relativ leicht zusammengebaut. Oder nicht? Die Beschwörze weg. So, bitte. Okay. Das gehört noch das. Also, das gefällt mir leider nicht so gut, muss ich gestehen.
kleine Geschirr drin. Und dieses da reinzukriegen. Und jetzt nachher drin zu ist sicher nicht einfach. Des Weiteren werde ich wahrscheinlich, ich habe sie schon angezeichnet, diese 4 Laschen oben entfernen. Da zum Beispiel mein Geschirr, Augenblick, zeige ich es. Hier nicht wirklich steht. Da kann man machen, was man will, das steht immer schief. Daher war mein Gedanke, diese Ohren oben, was ich auch schon angezeichnet habe, zu entfernen. Und somit habe ich oben eine glatte Fläche. So, da ist gelöscht und aus. Ja. Die Sonne ist da am Untergehen. Machen wir uns schön langsam auf den Rückweg. So Freunde, jetzt war ich noch mal kurz in der Werkstatt, habe die Ohren entfernt und siehe da, das passt drauf, wie ich will, und kleine Sachen auch. So soll es sein. Passt.